Baby für dich will ich alles geben Sogar mein eigenes Leben Mein letztes Hemden Will ich sogar für dich ins Dreck Moment Boah, du kannst nur gleich was passiert ist Alter Was? Was willst du? Ich hab ein Date Ey Schatz, Schatz Mein kleiner Bruder, der sagt grad Der hat ein Date Hör auf zu lachen, Mann Das ist scheinlich ein Date Lager doch nicht, ja Oh Ey Babe, ich ruf dich schneller nochmal zurück, ja Ja, tschüss Du Kammer Okay, kleiner Bruder, das heißt, da muss ich dir wieder helfen Ich hab gleich ein Date Ey Junge, ist das dein scheiß Ernst, Mann Bist du dir in die Hose, Alter Geh ich erst mal duschen, Junge Ich habe Hunger Du te магnissen Ich habe Hunger Was werden konnte creators Musik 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 Ich hab meine Augenbrüge Ahhhh! Die stoppen! Die stoppen! Die stoppen! Sie müssen bitten, die teams! Hey, wieso, Mann? Das ist so gut. Junge, du gehst auf ein Date. Ein Date. Date. Und nicht auf ein Hochzeitalter. Titsch, mach uns immer was Vernünftiges an. Ist das dein Ernst? Hä, aber wieso? Ich sag dir so, guck mal, wer ist nicht Teddybär? Und dann sagt ihr, oh, wie süß. Was, du kriegst du die Titsch umsetzt? Los! Und was sagst du davon, Bro? Digga, sie hat vielleicht hier oben zwei Bälle. Aber du spielst doch nicht am Fußball, Mann. Hast du euch noch gedacht, noch mal keinen normalen Klamottenbeschern? Ich lebe dich wieder. Hey, Digga, jetzt. Hast du schon fast hinter dir, aber sorry, Bro. Meine Freundin hat gerade angerufen, ich muss jetzt zu ihr. Ab hier musst du alleine klarkommen. Viel Glück, Kleiner. Und die hier wirst du brauchen vielleicht. Oh Mann, ich bin so nervös, ey. Vielleicht sollte ich dir ein Gedicht vorsehen, wie sie siehst. Baby, Rosen so rot, mein Herz zu dir geht niemals tot. Ich liebe dich so sehr, so weit wie das Meer. Nein, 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 was laber ich da, ey. Ich habe schon keine Zeit mehr, das Wichtigste darf ich nicht vergessen. Ich liebe dich. Oh Mann, ich werde nie ein Dejt ohne Freundin haben. Oh Mann. Oh Mann.